Songs und Geschichten. Januar bis April auf Tournee. Habt ihr Zeit? Ein langer, träger Januarblick. In einem Spiegel sagt mir, es ist wahr. Das kennt ihr sicher, dass man einen Song hört und zack ist man wieder an einem bestimmten Ort zu einer genauen Zeit. Und klar, wenn die Wörter Zeit und relativ fallen, dann vergeht keine Sekunde und Herr Einstein kommt ins Spiel. Ich bin 57 und meine Nase ist alt. Und je mehr Zeit dass ich gewinne, irgendwie, desto weniger habe ich. Die Bahnhofsuhr konnte ich nicht ablesen. Der Zug fuhr zu schnell durch die Station. Es fährt ungefähr 1 Zentimeter unter dem Nasenring an. Auf einer Bank sah ich einen Mann schlafen oder glaubte ich nur, er schlafe, weil ich ihn aus dem schnellen Zug sah? Auf jeden Fall, Steff und ich haben hier abgemacht. Zweiter Versuch. Nein, genau genommen war der dritte. Nein, eigentlich der vierte. Auf jeden Fall läutet der an. Ich konnte es nicht nehmen. Läutet ich zurück, hat diese Combox drin. Ich rede ihm drauf. Oder tat er so, als schliefe er, weil der Zug so schnell vorüberfuhr? Und geht der April noch circa so einen halben Zentimeter oder so. Ich habe im Fernsehen eine Sendung gesehen über Leute, die fast jedes Wochenende Mittelalter spielen. Das ist quasi ihr Hobby. Ich frage mich, ob die Männer mich noch wollen mit der alten Nase. Wenn du lange Zeit hast nach jemandem, dann will die Zeit nicht vergehen. Ich habe mir dann überlegt, was echt in 500 Jahren ist, ob es denn auch Leute gibt, die quasi unsere Zeit spielen als ihr Hobby. Sich Anzüge und Deux-Pièces anlegen, in ein Büro hocken und den ganzen Tag an so einem Gerät rumfingern und zu Abend in einen Club gehen und sich rhythmisch bewegen zu ohrenbetäubender Musik. Und warum die das machen? Ich kehre ist schon die herzlosen Hechte. Mesdames et Messieurs, hat die Stimme aus dem Lautsprecher gesagt, notre TGV hat die Höchstgeschwindigkeit von 320 Stundenkilometer erreicht. Und es ist mir vorgekommen, als würde der Zug demnächst abheben, man wird mulmig in den Sitz gedruckt, man schaut raus, die Häusli unter einem werden immer kleiner und ich nehme an, Campari. So, da kann es eigentlich aufgehört zu fliegen. Es wäre noch eine schöne, aber ihre Nase. Wenn nicht jetzt, wenn dann.